Und bei dem Sauwetter draußen besuchen wir jetzt die Sonnenschweine von Burgau. Sie leben das ganze Jahr über im Freien. Vielleicht haben sie deshalb ein so ausgeglichenes und sonniges Gemüt. Und vielleicht heißen sie so, weil bei ihrem Anblick zwar nicht die Sonne, aber doch das Herz aufgeht. Renate Rossbaut hatte ein Rendezvous mit den sonnigen Schweinderln. Wiesen und Äcker zum Wühlen und Umgraben, heimelige Erdhöhlen zum Ausruhen. Die schlauen Sonnenschweine von Burgau führen wirklich ein äußerst angenehmes und geruhsames Leben. Und da sich diese Tiere hier so richtig sauwohl fühlen, gibt es auch das ganze Jahr über zahlreichen Nachwuchs. Es ist so schön, ein Schwein zu sein. Auf 20 Hektar werden Schweineträume wahr. Erde unter den Klauen, ein Teich zum Trinken und Suhlen, 365 Tage im Jahr, frische Luft und viel Sonne. Deshalb auch der Name Sonnenschweine. Das alles bietet Norbert Hackl vom Labonka Biohof seinen 220 kupferroten und schweinchenrosa schwarz gefleckten Tieren. Meine Frau und ich haben uns entschlossen, in dieser Phase der biologischen Umstellung den Schweinen etwas zu geben, was ihnen Respekt, Wertschätzung entgegenbringt, wo sie ihre Urinstinkte ausüben können. Schweine, die zu 98% genetisch mit dem Menschen übereinstimmen, dürfen hier artgerecht die Sau rauslassen. Das heißt, jedes Tier hat 300 Quadratmeter Fläche zum Laufen und Wühlen, zum Beispiel nach Topinamburknollen. Bei der Freilandhaltung kann sich die Muttersau auch selbst einen Platz aussuchen, um ihre Jungen zur Welt zu bringen. Ich bin mit Leib und Seele und vor allem mit der Seele und dem Herzen dabei. Einmal in der Früh herzukommen und eine frische Geburt, so wie wir es jetzt gesehen haben, zu sehen, wo sich die Ferkel auf der Mama drauflegen und dahin schlunzen, das ist was Wunderschönes. Diese Ferkel sind nicht einmal einen Tag alt und haben Mühe beim Trinken nicht einzuschlafen. Auch auf sie wartet ein sonniges, saumäßig gutes Schweineleben.